Alplan Intelligente Baudaten IBD berücksichtigen Regeln aus der Baupraxis. Diese Baulogik kommt in verschiedenen Auswertungen zum Tragen. An nachfolgenden Beispielen werden Sie erkennen, was das bedeutet. Erstes Beispiel. Eine Ortbetondeckenplatte. Wir erzeugen diese mit einer Ortbetondecke aus dem Assistenten. Durch die Eingabe des Abstandes zur Außenwand und die automatische Geometrieermittlung wird die Kontur auch bei komplexen Gebäuden erkannt und erzeugt. In der Mengenkontrolle sehen Sie, dass das System die Bewährung und umlaufend die extrudierte Hartschaumplatte berücksichtigt hat. Zweites Beispiel. Eine Kragplatte wird als Terrasse erzeugt mit Hilfe einer Vorlage aus dem Assistenten. In der Mengenkontrolle sehen Sie, dass das System alle erforderlichen Einzelpositionen automatisch erzeugt hat. Sogar der ISO-Korb sowie die Zulage für Gefälle und Abdichtung an aufgehenden Bauteilen wurde erkannt und ermittelt. Drittes Beispiel. Bei den Türen und Fenstern werden automatisch die Stürze ermittelt. Jedoch werden die gleichen Türen in Trockenbauwänden oder Betonwänden ohne Sturz ausgeführt. Dafür wird im Trockenbau das Herstellen von Türen in Stück ausgewertet. Viertes Beispiel. Das System erkennt Beziehungen zwischen den Bauteilen. So beispielsweise die Maueranschlussschiene zwischen Betonwänden und Mauerwerk. Oder bei geneigten Wänden wird ohne zeichnerischen Mehraufwand ein Giebel- oder Ringgurt ermittelt. Handelt es sich um eine Außenwand, wird die Dämmung ebenfalls berechnet. Fünftes Beispiel. Eine Bodenplatte. Wieder erzeugen wir diese mithilfe des Assistenten und der automatischen Konturerkennung. Die Kragplatte wird ausgespart. Der Blick in die Mengenkontrolle zeigt, dass Einzelpositionen selbstständig erzeugt wurden. Von der Sauberkeitsschicht über die Trennlage und Bodenplatte bis hin zur Dehnfuge und Hohlkehle. Sie sehen, Alplan Intelligente Baudaten IBD geben Ihnen ein Höchstmaß an Sicherheit. Automatisch. 그러� noiteажent ich. Die Trennlage Dessalant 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 Dessalant